auch tun. Aber Freunde, die Situation momentan ist traurig und überall, also in ganz Indien, wir hatten gedacht, dass die Zeit, die schwierige Zeit ist vorbei, aber das ist nicht vorbei. Ich denke, die schlechte Zeit kommt noch. Also das ist ja eine Warnung, aber nicht nur, weil wir Panik machen wollen. Nein, also das ist die harte Realität. Wir müssen das akzeptieren. Wir müssen nur zu Hause bleiben. Wir müssen vielleicht auf uns aufpassen. Wir müssen also um unsere Familie, Freunde kümmern, wenn wir weiterleben wollen. Wir können uns nicht auf die Regierung verlassen. Die Regierung kann nicht. Also vielleicht, sie haben schon versucht, aber das ist nicht jetzt unter Kontrolle. Die Situation ist außer Kontrolle. Und wenn wir nächste 10 Tage, vielleicht, wenn wir nächste 20 Tage uns nicht retten können und immer noch verhalten, wie wir bis jetzt verhalten haben, das wäre dann schlimm. Dann wären wir vielleicht nicht da sein. Dann wären wir eine Geschichte. Und dann sagt man nur, vielleicht, wenn man noch überlebt. Also, es gibt überall Panik. Wir haben nicht genug medizinische Geräte. Wir brauchen überall, haben Sie auch in den letzten Tagen gehört, die Menschen brauchen Zylinder, also Sauerstoff. Das ist nicht genug. Viele sagen das, ja, wir wollen helfen, aber es ist vielleicht schon viel zu spät. Also Freunde, unser Thema heute ist das eigentlich eine Lage? Also brauchen wir medizinischen Notfall? Sollte die Regierung sowas bekannt machen und dann alles, also als Not, dann muss man ja vielleicht nächste 10 Tage, die Regierung muss nur auf die Patienten aufpassen. Alles Übriges kann man später machen, wenn die Menschen also bleiben. Wenn sie überall nur Leichen sehen, dann, ich weiß nicht. Ja, Freunde, wer will beginnen? Die Lage ist wirklich so schlecht. Das sehen wir überall. Unsere Verwandte, Bekannte, sie sterben. Obwohl sie vielleicht viel Geld ausgeben wollen, aber es gibt nichts genug. Es gibt keine Kliniken, Betten. Sie brauchen sie. Ja, dringend, jetzt. Vielleicht konnten wir nicht richtig verhalten. Wir bedeutet, wir Menschen als Bürger und auch unsere Regierungen, die zentral, also sie denken, dass sie wollen einfach eigentlich. Sie wollen vielleicht nicht viel machen oder sie haben noch nicht genug gemacht und jetzt ist die Situation sich verschlechtert. Ja, Freunde, wer will damit beginnen? Darf ich? Ja, bitte. Gerne. Die Situation heutzutage ist sehr traurig und sorglich in unserem Land. Ich bin der Meinung, dass für diese Situation beide sind verantwortlich, die Regierung und auch die Bevölkerung. In unserer Zeit, wenn die Regierung hat nicht viel beobachtet wie letztes Jahr und besonders die Regierung in der Bundesland haben keine Planung, die mit der Pandemie zu kämpfen. Und auch die Bevölkerung hat gedacht, dass die Pandemie ist vorbei und sie haben alle Maßnahmen nicht daran beobachten. Die Menschen fahren an der Straße oder in der Markt ohne Maske und da gibt es keine soziale Distancing. Aber jetzt die Situation hat
die mit fremden Verwandten am Telefon sprechen und einander kümmern. Mit Wörtern nur können wir das machen. Und ich glaube, wenn wir für 1 oder 2 Monate in Disziplin leben, können wir wieder diese Pandemie geben. Ja. Ja, aber das zeigt eigentlich, wir Inderinnen, wir alle, wir sind vielleicht nicht reif genug. Wir haben die Welt das gesehen, wie die Situation verschlechtert wurden und wie überall die Menschen Leichen sahen. Aber trotzdem, wir fühlten uns zu sicher. Wir könnten, und ja, das haben wir auch, das Verhalten von der Regierung auch gesehen. Die Regierung, egal, also Bundesregierung oder Zentral, sie haben einfach über die Wahlkampf gedacht. Die Menschen sterben so einfach und jetzt wollen wir nur eigentlich hoffen. Die Menschen sind sehr traurig, hoffnungslos. Sie sind ratlos. Sie wissen nicht, was jetzt gemacht werden könnte. Und wir lernen nicht von der Lage. Wir sehen alle Nachrichten, aber trotzdem, wir gehen draußen ohne Masken. Das ist lächerlich. Das ist Katastrophe. Wir wollen eigentlich nicht nur die Regierung beschuldigen. Ja, Regierung ist es egal. Das Gefühl hatten wir auch in den letzten Tagen. Wir dachten, dass diese Regierung jetzt ist vielleicht viel besser. Wir dachten das. Vielleicht hatten wir nicht recht. Das Gefühl haben wir jetzt. Die alle Regierungen haben also gleiche Charakter. Sie wollen nur Wahlkampf gewinnen. Ihnen ist es egal, ob die Menschen sterben. Sie denken, sie haben nur einen Zweck, ein Ziel. Das geht nicht so weiter. Okay, ja Freunde, wer ist jetzt dran? Darf ich? Bitte schon, gerne. Ja, ich denke, dass diese Pandemie ist eine Aufdeckung. Wir sehen jetzt, wie schlechte Bedingungen meisten von uns leben. Und jetzt ist es nur offengelegt. Wir haben schon in dieser gefährlichen Lage gelebt. Aber jetzt ist es da. Die Regierung kümmert nicht um die Publikum, nur an ihre Macht. Und jetzt können wir es klar sehen. Das meine ich. Und wir können sehen, dass nur wenn viele Menschen keine Lohn bekommen, bleiben sie nicht in dieser Stadt. Sie wollen zu Hause gehen. So wir können sehen, dass Lohn ist eine sehr wichtige Ding und es ist so wenig, man bekommt so wenig Geld, dass man muss nach anderen Städten gehen und die Mangel an Bett, Oxygen und es ist nur ein Beispiel, wie schlecht das System ist. Das Missmanagement. Und Krankenhäuser waren die Plätze, die Orten, wo man geht, wenn man mit etwas Gefährliches trifft. Aber jetzt sind Krankenhäuser gefährlich geworden. Und wir können das sehen, dass wenn Krankenhäuser, die uns von Gefähr schützen, die sind jetzt gefährlich geworden, sodass das zeigt uns, wie schlecht unsere Gesellschaft geworden ist. Aber ich werde das nicht sagen, dass es gefährlich geworden ist. Es war immer noch gefährlich, aber jetzt können wir es sehen. Jetzt wir können das sehen, dass die Regierung war schlecht. Es war immer noch schlecht. Und jetzt ist es klar und deutlich. Und ich denke, dass ja, Indien muss eine Emergency, einen Krankenunfall sagen und wir müssen zu Hause bleiben, die Regeln müssen mehr streng werden und wir müssen es denken, dass was wir mit unserem Leben machen werden und wie sollen wir unsere Bedingungen verbessern. Natürlich. Ja, bitte. Nächste Person. Sie haben recht. Vielleicht
war die Regierung schlecht oder vielleicht die Situation war immer schlecht und wir haben also die richtige Lage nicht gesehen. Oder könnte es sein, dass plötzlich wurde das vielleicht so riskant, aber das kann man sehen. Wir waren im Verschlaf. Inzwischen war die Zeit also ein bisschen einfacher. Wir dachten, dass jetzt ist die schwierige Situation vorbei. Dieser Zeit vielleicht, in dieser Zeit konnten wir etwas richtig planen, besorgen, aber dann haben wir nicht gemacht, leider. Okay, nächste Person bitte. Ja, Freunde, gerne. Sagen Sie Ihre Meinung. Hallo, ja, ich wollte etwas dazu sagen. Gerne, sagen Sie. Wir hören schon. Durch Fahrlässigkeit, Unrespektierung und auch, es ist eine Schuld von Menschen auch. Sie tragen keine Maske und sie nehmen alles sehr leicht. Und jetzt es ist die Konsequenz, dass wir vor einem Monat gemacht haben. Und wir sollen jetzt zu Hause bleiben und ja, es gibt auch nicht nur die finanzielle Krise, sondern auch eine Oxygen-Krise. Ja. So, und die Regierung ist, ich wollte nicht darüber sagen, wir kennen alles, kennen wir die wirkliche Wahrheit, was die Regierung ist. So, wir sollen immer sich aufpassen. Das wollte ich sagen. Ja. Genau. Also das heißt, ja, keiner kann uns helfen, nur wir können uns helfen. Nur selbst, ja, nur wir sind individuell. Und wir sind, ja. Genau. Genau. Wir können nicht uns auf andere einfach so verlassen. Aber Ja, wir müssen. Nicht werden für unser ganzes Leben. Richtig. Wenn wir überleben, dann können wir vielleicht was anderes machen, Geld verdienen oder was anderes. Ja. Aber wir müssen überleben. Unsere Ja, aber die Leben ist immer noch wichtiger als dieses materialistische Sachen. ja, Das wollte ich sagen. genau. Also Freunde, für nächste 15 Tage, vielleicht 10 Tage oder vielleicht für einen Monat müssen wir da nur zu Hause sein. Nur wenn es dringend ist, wenn es um Tod und Leben geht, nur dann müssen wir draußen. Ansonsten sollten wir das als Schicksal akzeptieren. Nächste 10 Tage, 15 Tage nicht draußen sein. Es gibt überall. Das ist eigentlich jetzt Community Spread. Wir dachten, das ist die Situation unter Kontrolle. Aber jetzt ist das nicht so. Wenn Sie auch also zum Krankenhaus gehen, nur um zu checken, wenn Sie nicht sicher sind, also wenn Sie nicht große Probleme haben, dann gehen Sie auch nicht zum Krankenhaus, weil da gibt es schon Viren. Sie wollen checken, Sie sind vielleicht gesund, aber wenn Sie einmal besuchen, dann kommen Sie krank nach Hause. Es ist ja auch möglich. Einige Menschen gingen früher nicht zum Impfung, aber jetzt wollen sie alle einmal, auf einmal. Sie brauchen jetzt Vaccination. Jetzt, also bitte lieber nicht. Wenn Sie zu Hause sicher sind, dann können Sie das vielleicht nach einigen Tagen oder so. In dieser Zeit wäre das auch vielleicht negativ wirken. Das kann man später machen. Jetzt ist also das super, also in der ganzen Gemeinde, Gesellschaft ist es weiter, also weit verbreitet, wie eine Explosion. Das ist jetzt keine normale Situation, dass sie einfach spazieren gehen. Oh nein, nichts passiert. Ich gehe nur für eine Stunde und dann komme ich sicher nach Hause. Ich gehe nur hier ganz näher. Aber sie wissen nicht, wo die Viren eigentlich sind. Sie sind ganz nah.
und sie bringen dann und dann riskieren sie die ganze Familie, nicht nur sich eigenes Leben. Wenn unsere Familie uns wichtig ist, dann sollten wir natürlich um die Familie richtig kümmern. Nicht nur viel sprechen und dann wenig tun. Man muss jetzt handeln. Gesprochen haben wir ja genug. Okay, ja, bitte schon. Ja, Freunde, Ihre Meinung. Hallo, guten Tag. Guten Tag. Ich wollte nur einfach sagen, dass die Situation, wie wir heutzutage sehen, dass es passiert nicht plötzlich. Es ist eine lange Geschichte. Es passiert zuerst in 2019. Wir haben nicht über das umgekehrt und das Ergebnis von, wir können heutzutage sehen, wir sollen einfach einander helfen, egal Religion oder einfach, wir sollen einfach einander helfen, weil Menschheit ist die größte Religion in der Welt. Der Mangel von Sauerstoff, Wasser oder Sauer, wir können einfach sehen, das ist Pflicht von Regierung und unsere Regierung hat auch nicht so ihre Pflicht nicht gemacht. Das ist unsere Pflicht und Verantwortung über diese Situation. Und ja, das kann so man werden. Du hast recht, Nitish. Ja, jetzt geht es um die Menschheit. Wir sollten unsere Freunde, Verwandte helfen, wenn es möglich wäre. Wir sollten das. Wir denken nicht an was anderes. Sie sind hier vielleicht bei uns nebenan. Sie erwarten etwas von uns. Und wenn sie im Notfall sind, dann sollten wir gerne, also außergewöhnlich eigentlich. Jetzt brauchen wir sie und sie brauchen uns. Also einfach helfen, wenn wir was können. Das ist die richtige Verantwortung. Und im Alltag brauchen wir auch nicht eigentlich. Wir brauchen nicht viel, also voneinander. Aber jetzt, die Menschen sind ein bisschen ratlos, hilflos, sie sind traurig, sie sehen eigentlich Verwandten, Bekannten sterben und können nichts machen. Manchmal vielleicht eine richtige Info kann auch helfen, eine Nachricht. Also sie sollten auch gut informiert werden, wo was in ihrer Stadt man bekommen kann. Zum Beispiel, sie sind momentan also in einer guten Lage, aber vielleicht wenn jemand, also in der Gemeinde oder in der Familie, vielleicht Sauerstoff oder ein Klinikbett braucht, dann sollten sie gut informiert sein, damit sie können mindestens also weiter die Info leiten. Plötzlich werden wir ratlos, dann können wir nicht eigentlich. Also wir sollten auch gut informiert bleiben im Laufenden und helfen wir. Das wäre vielleicht toll. Ja. Ja, kann ich? Ja, bitte. Heutzutage sehen wir, dass viele Regierungen im Bundesland sagen, dass die steigende Fälle von der Pandemie in ihrem Bundesland wegen die Menschen sind, die aus anderen Bundesland kommen. Es ist eine sehr minderwertige Denkweise von dieser Regierung und Menschen. Obwohl kommen die Menschen aus anderen Bundesland, aber gemeinsam sind wir alle Inder und wir haben gleiche Recht wie die Menschen, die in einem Bundesland wohnen. Nur können wir in einem anderen Bundesland nicht in Wahl teilnehmen. Sind wir Fremde und es ist so traurig und minderwertige Gefühl von etwas Bundesregierung, dass wenn eine Person nur in Votebank ist das die Bevölkerung.
warum diese Regierung nicht verstehen, dass sie sind wie Menschen behandeln und nicht als Gutmenschen. Es ist auch eine Grund, die steigende Corona-Folge. Sie denken, dass die Menschen, die aus anderen Bundesland kommen, müssen zurück in ihrem Bundesland gehen. Wie ist es möglich für die Menschen? Es ist sehr sorglich und die Zentral- und Bundeslandregierung zusammen darüber achten. Genau, eigentlich. Unser Charakter, ja, kommt in Frage. Haben Sie recht. Wir verhalten nicht richtig. Und meine Familie ist ja wertvoll. Und andere Familien, sie sind eine Bevölkerung. Das ist das Gedanken normalerweise. Mein Sohn ist ja Stern, aber die andere, sie sind Bevölkerung. Also solche Gedanken ist keine reif. Wir sind immer noch grob. Wir brauchen richtige Schulung vielleicht. Wir müssen an die ganze Gemeinde, an die Nation, an die Welt denken. Nur dann können wir vielleicht sowas. Großherzig muss man sein und richtig verhalten. Das hilft. Ja, Barkha will vielleicht was sagen. Ja, Barkha, bitte schon. Ja, zurzeit die Situation während dieser Pandemie sind sehr schlecht. Jedes Tage habe ich in die Zeitung gelesen, dass so viele Menschen während dieser Pandemie getötet, weil sie die Oxygen oder Ventilator nicht gehabt und auch nicht richtige Medikamente gehabt. Das ist sehr schade. Und in meinem Heimatland auch die Situation ist gleich. Vor 10 Tagen habe ich so viele Nachrichten erhielt, dass meine viele Bekannten jedes Tag ein oder zwei Bekannten getötet. Und das ist sehr schade und große Gründe für diese Menschen getötet, weil die Medikamente in meinem Land ist nicht genug. Die Oxygen ist im Krankenhaus oder der Mangel von Betten und Ventilator sind nicht genug und deshalb sie alle passieren. Und in meinem Heimatland auch die Krematorium hat viele Warten, weil so viele Menschen jedes Tag getötet. Und ich bin auch nach meiner Meinung, wir müssen aufpassen, dass wir müssen immer zu Hause bleiben und auch Social Distancing machen. Und immer viele notwendige Situationen, wir müssen außergehen oder auch diese Situation auch vermeiden. Wir müssen alle einander kümmern und auch kleine Übungen zu Hause machen. Zum Beispiel Atmenübungen ist sehr gut für die Lungs und die Lungs ist die große Probleme diese Menschen getötet. Deshalb wir müssen nicht so regulären entscheiden, dass was kann wir besser für diese Krankheit machen. Sehr schön. Ja, wir müssen selbst entscheiden, ob wir leben wollen. Ja, einfach andere beschuldigen geht nicht. Sie haben recht. Okay? Ja, Freunde,
Noch jemand will dazu sagen? Ja, hallo, guten Morgen. Ja, Shubham, morgen. Okay. Die heutige, das heutige Thema ist die Notfall und die zurzeitige medizinische Notfall. Und ja, wir wissen, dass wir gehen durch die Pandemie und gibt es zu viele Leiden und alle leiden wir unter die Corona-Symptoms oder des Viruses. Und aber die Zeit hat uns eine Mahnung gegeben, die schlechte Mahnung der durchzeitigen Studenten. Und die Situation ist wirklich außer Kontrolle. Und die wir Mangel an der medizinischen Geräte und die Regierung unserer Zentralregierung oder Hauptregierung auch sagt, dass wir können nicht mehr Prostat richtigerweise helfen, weil wir auch Mangel an solche Geräte. Und deswegen haben wir auch viele erfahrt und erlebt, dass gibt es Leichen überall, gibt es zu viele Leichen und es macht keinen Sinn, dass nur meine Familie soll nur in der guten Lage sein und andere Familien soll leiden. Ich kann solche Sachen nicht sehen. Ich kann mir nicht sehen, dass meine oder die Familie der anderen zu sterben. Niemand wirklich in solche Sachen sich vorstellen. Aber zurzeit nur ist die einzige Lösung, dass er ist sein Glücksschmied. Wir wissen schon, was soll gemacht werden und was soll gemacht sein. Aber trotz, wir wissen alle, die alle nicht aufmachen gegen diese Pandemie, Maske tragen oder die physische Abschnitt, wie sagt man, physische halten, wie sagt man, Distanz halten. Das wissen wir schon, aber trotz gibt es Pandemie, gibt es die Symptoms des neuen Viruses. Zurzeit haben wir eine neue Variante des Viruses entwickelt. Des Viruses ist neue Variante des neuen Viruses heißt sogenannte Bengal Variante. Früher haben wir nur Brasilien Variante des Viruses erlebt und der kalifornische Variante des Viruses erlebt, aber zurzeit haben wir indische eigene Variante dieses neuen Viruses. Dann wir müssen jetzt vorsichtig sein, aber zum einen seit unserem Premierminister, das haben wir alles und schaffen wir alles richtigerweise und wir haben vorher auch richtigerweise alles geschafft. Aber die Lage ist etwas anders und zum anderen macht er seine eigene Partywerbung und eigene Werbung. Und das macht keinen Sinn. Die anderen leiden unter die Pandemie, unter dieser Pandemie und der Premierminister macht nur die Werbung seiner Party und seiner Images. Das macht keinen Sinn. Gäbe es früher keine Variante des Bengal-Viruses. Aber er hat Rallyes und zu viele Konferenzen und zu viele Termine und Rallyes gemacht. Deswegen gibt es eine neue Variety des neuen Viruses. Und in der kommenden Tagen gäbe es einen großen Lockdown. Da bin ich nicht sicher, aber kann ahnen, dass mehr als 3 Monate gibt es gäbe es einen strikten Lockdown. Das wäre vielleicht auch eine Lösung. So kann man ein bisschen schon ahnen. Ja, das kann eine Lösung sein, diejenigen, die IT-Bereichen arbeiten. Das ist keine allgemeine Lösung. Lockdown ist da, ja, zurzeit Lockdown ist eine weise Rabedache.
aber nicht die komplette oder stricke Lösung meine ich. Weil die diejenigen, die von Hand zur Munde arbeiten oder von Hand zur Munde leben, denken wir darüber gar nicht. Wir jetzt denken nur die IT-Bereiche Leute. IT-Bereiche arbeiten von zu Hause bekommen. Nein, eigentlich wir denken nicht an bestimmte Leuten. Eigentlich wir denken momentan an Tod oder Leben. Tod und Leben. Vielleicht nicht für 3 Monate, aber vielleicht mindestens für 2 Wochen. Wir brauchen dringend sowas. Also ein Notfall. Vielleicht. Ja, brauchen wir, aber es ist auch die Pflicht der Gesellschaft und Pflicht der Angestellte oder Pflicht der Unternehmen sein, dass die ihre Angestellte richtigerweise unterstützen können. Aber zurzeit sehen wir in der Gesellschaft, dass nur die IT-Bereich ist tätig und die Leute, die Angestellte von einer IT-Unternehmen bekommen ihre Entgelt pro monatlich. Und dann was über die Leute, die sind in dem Bereich, die Handwerkschaft, Gesellschaft, die bekommen nicht, für sie gibt es Lockdown und für die anderen gibt es keinen Lockdown. Davon benefitet, davon, wie sagt man, Sie meinen die allgemeine Menschen leiden an Lockdown. Sie sie können nichts machen, sie können kein Geld verdienen und dann nichts zum Essen haben. Und wir sind so beschäftigt, also vielleicht im Laufe der Zeit in letzten Jahren, wir haben nicht viel an Menschen gedacht. Und jetzt ist es uns auch egal, wer eigentlich in der Nachbarschaft wohnt. Also wir müssen auch um unsere Nachbarn kümmern. Die Menschen, die vielleicht nicht viel verdienen. Irgendwie müssen wir. Ansonsten geht es nicht. Ne? Ansonsten geht es nicht. Es macht keinen Sinn, wenn ich Mutter Seelen allein werde. Klar. Du ist Labor. Das macht mir keinen. Ich brauche die Menschen, ich brauche die Gesellschaft. Wenn die leiden, bedeutet es leider auch darunter und ich soll ein mitleidiges Gefühl für sie haben. Und ich möchte auch sagen, dass motiviert unsere sogenannten Big Businesser, unsere Schauspieler. Und die Watermelon sind die anderen oder die Bedürftigen. Und wissen Sie, die erste Lage, die CSR Policy für die Unternehmen, früher geben sie alle ihre CSR Policy zu NGO. Alles klar. Oder die Bedürftigen. Heutzutage alles CSR Quality Funds geht direkt zu PM Care Fund. Klar. Also Sie meinen. Keine Ahnung. Okay. Niemand sagt dagegen. Und aber die Leute, die wirklich bedürftig sind, weil sie bekommen keine Fonds von der NGOs. Alles klar. Also Sie sagen, dass viel wird gesprochen, aber dann handeln Sie also zu wenig. Oder jetzt braucht die Menschheit richtig, wirkliche, echte Hilfe, aber da schweigen Sie einfach. Sie machen nicht viel. Das würden Sie sagen. Die ungebildeten Leute gehen aus. Wir müssen das प्रश्न, warum gehen sie aus? Die gehen draußen, weil sie etwas verdienen können, weil sie Müssen. Oder weil sie für das Brot kriegen müssen. Deshalb gehen sie aus. Wenn sie irgendeinen Lohn oder irgendeine soziale oder staatliche Hilfe bekommen hätten, würden sie nicht draußen gehen. Ja, vielleicht. Während letztes Mal dieses Pandemie aufdauert, Nirmala Santaraman, während dieser Pandemie gab es eine Verkündigung oder machte eine Verkündigung, dass die eine sehr große Paket verkündigte. Aber wie viele Leute haben sowas pro monatlich sowas Geld bekommen haben? Davon haben wir keine Zahlung oder keine echte Beweisung da. Alles klar. Wir haben unsere Werte verloren. Wir haben vergessen. Es ist nicht die Lage, wir haben kein Geld, aber wir wissen nicht, wie zu benutzen und wozu es müssen wir handeln. Alles klar. Okay. Rasmi vielleicht will was sagen inzwischen. Rasmi, bitte schon. Ich stimme mit Shubham zu und ich werde sagen, dass eine Plan ist sehr wichtig. Wenn wir einen Lockdown machen,
das Lebensmittel bekommen zum Beispiel. Weil meisten von Indischer sind sehr arm und wenn sie nichts verdienen, können sie nicht essen und dann werden sie draußen gehen. Und jetzt die Regierung plant, ist nur die Wahlkampagne. Das ist nicht gut. Und diese Frage von Migranten, die wieder gehen und die reisen immer, es deckt aus, dass es gibt die Verdienenmöglichkeiten nicht in ihrer eigenen Bundesstädte. Und jetzt, wenn es einen Lockdown gibt ohne Planung, dann geht es immer noch an dieser Satz, das Leben von Reichen sind wichtiger als Leben von armen Menschen. Das ist nicht gut. Vielleicht können wir die Beispiel von Kerala folgen. Sie haben gesagt, dass bleiben Sie zu Hause und wir schicken Sie Lebensmittel. Und nur wenn wir eine gute Planung haben, nur dann werde eine Lockdown wirklich uns helfen. Klar. Oder nicht? Richtig, Sie haben recht. Also einfach das Bekanntmachen hilft nicht. Man muss also außergewöhnlich richtig planen. Nur dann hilft das. Ansonsten wird das noch ein Chaos. Das vielleicht verschlechtert die Situation noch weiter. Okay, klar. Deepa wollte vielleicht inzwischen sagen. Deepa, bitte schon. Gerne, hören wir Sie. Deepa, sind Sie da? Moment. Also, ich habe Sie gesehen. Okay, wer ist noch da? Ganesh? Ja, Divya. Ja, danke. Ich spreche zum ersten Mal hier. Oh, Ich dann- wünsche mir, Dann bitte stellen Sie sich auch kurz vor. ja, ich heiße Divya, ich wohne in Jaipur. Mhm. Ich studiere B1. Alles klar. Ja. Bitte. Ja. Ich wünsche mir, dass ich gut lernen und sprechen kann. Ich könnte nur wenige schreiben. Als Thema gilt der medizinische Notfall in Indien. Ich denke, die Situation in unserem Land ist Tag für Tag sehr beunruhigend. Diese zerstört Menschen auch körperlich und geistig. Jeder einzelne Mann macht sich Sorgen um die Lösung. Ja, die Corona-Pandemie begann letztes Jahr und das Leben des gesamten Menschen stand auf dem Kopf. In Indien leben rund 13 Milliarden Demografie und das ganze Leben auf dem Spiel der Corona-Pandemie. Ja, ich denke, die Regierung ist ein Versager. Menschen müssen in der Lage sein, im Notfall in eine Regierung oder ein privates Krankenhaus zu gehen. Die Regierung muss auch die Verfügbarkeit wesentlicher Medikamente bieten, Sauerstoff, Beatmungsgeräte und ich denke, dass Lockdown nicht nur die Lösung ist, es bringt auch viele Probleme mit sich. Zum Beispiel Menschen der unteren Klasse haben kein Geld zum Essen. Es ist sehr traurig, dass wir alle in der Tief in Covid-19 sind. Die Art und Weise, wie die Regierung damit umgeht, können wir nicht falsch oder richtig sagen. Die Frage ist nun, das Leben der Menschen zu retten. Wenn kein Platz verfügbar ist, können wir Veranstaltungsräume, Innenräume nutzen. Wir können einfach zu Gott für all das beten. Ja, das ist alles. Vielen lieben Dank, Divya. Sehr schön, dass Sie mitmachen. Ja, gerne können Sie jeden Tag so weiter.
mitmachen und dann verbessern sie bestimmt die Sprache ein bisschen. Ja, ich Und- werde versuchen. Ja, Klar, danke. also Sie haben ja recht. Wir wurden vielleicht früher nicht trainiert, obwohl jetzt seit fast 2 Jahren wir bekommen, also tagtäglich bekommen wir diese Nachrichten und Training haben wir jetzt auch bekommen. Aber jetzt müssen wir auch daran Gedanken machen, nicht immer und für alles wir auf die Regierung, also nur hoffen wir, das geht nicht. Wir müssen vielleicht in der Gemeinde, wo wir wohnen, egal im Dorf oder in der Stadt, vielleicht in der Kolonie, wir müssen auch so eigentlich ein System haben, dass in der Krisenzeit, wie können wir die Menschen vielleicht richtig retten, wie können wir einander helfen. Wir müssen diese Weise auch. Jetzt haben wir daran gedacht, erst jetzt. Wir dachten nicht, dass wir irgendwann sowas brauchen, aber jetzt sehen wir schon, wir müssen davon lernen. Okay, wer ist jetzt noch dran? Inzwischen, Jehe ist auch, Rina, oder? Wer? Ja, gerne bitte. Yes. Ja, beide, ein nach dem anderen, natürlich. Rina, bitte. Und unser heutiges Thema ist Notfall in Indien. Es ist ein sehr aktuelles Thema. Es gibt Notfallsituationen in Indien heutzutage. Wir alle wissen darüber. Und ich möchte nur sagen, dass die Situation ist sehr dramatisch heutzutage. Wir haben Sauerstoff nicht verfügbar. Es ist sehr dramatisch. Erste Corona-Welle hatten wir sehr gut gewältigt, aber zweite Welle ist sehr schwer geworden. Wir bleiben immer zu Hause. Wir können von zu Hause Rettungswagen Stimme hören. Viele Dinge fehlen sich. In Krankenhäusern, Patientenbetten nicht da. Intensive Care Einheiten haben auch keine Betten für die Patienten. Viele Leute sterben auf der Straße. Sie haben nicht genug Sauerstoff. Sauerstoff, das wir nie verfügbar war. Aber heute kostet es in viele Rupien. Aber dann auch sterben die Leute. Und viele Krankenhäuser haben bestätigt, dass sie haben nur für wenige Stunden Sauerstoff verfügbar. Oder es gibt es reicht nur für wenige Stunden. Menschen haben erste Spritze von Impfstoff schon erhalten, aber die zweite Impfung Spritze, es gibt Mangel von Impfung jetzt. So, es gibt so viele Mangel und die Situation ist nicht aus von der Hand, ich möchte sagen. Bitte schon. Und jetzt, also früher dachte man, dass wir haben Geld und wir schaffen dann mindestens können wir überleben. Aber wenn medizinische Geräte fehlen, wenn Sauerstoff sogar fehlt, was kann man? Also Geld kann auch in dieser Situation nicht genug helfen. Wir müssen uns richtig vielleicht einander kümmern. Es ist immer besser, also die Situation zu vermeiden. Es wäre zu spät, wenn wir nicht richtig verhalten und dann laufen hin und her in der Suche nach der Hilfe. Es ist besser, wir zu Hause sicher bleiben und irgendwie das vielleicht schaffen. Gut, okay. Yash wollte, oder? Wer war da? Ja. Bitte. Guten Tag, Alice.
So heutiges Thema ist Mediziner Notfall in Indien. Das wurde ist gar sagen, die Natur hilft sich selbst und die Menschen zahlen dazu. Menschen haben sich nicht an die Regeln und Disziplin nehmen. Ich habe so viele Menschen in Überstar gesehen, die sich nicht an diese Richtlinien halten. Ich wünschte, es würde eine vollständige Sperrung geben und sie verstehen lassen, wie stark sich dies auf das Leben der Menschen auswirkt. Dies ist die Zeit eines medizinischen Notfalls, wo immer wir sehen können, dass kein Weg in der Sauerstoffpresse verfügbar ist und eine große Wasserschlange für das Nachfüllen von Sauerstoff gibt. Als wir von dem Verkauf und Kauf von Mineralwasser sprechen, das frei verfügbar ist. Heute kaufen wir Sauerstoff und Luft für unser Leben. Hemd ist zu unseren Sicherheit, aber wir folgen nie und geben Entschuldigung und fordern Korruption. Und Maske ist für uns, vor Viren zu schützen. Wir rufen einen medizinischen Notfall weil wir dies für selbstverständlich gehalten haben. Wir würden jeden verlieren, der von Natur aus frei verfügbar ist. Das ist alles. Selbstverständlich. Ja. Selbstverständlich. Also ist das nicht. Ja, natürlich. Die Menschen verstehen das nicht. Nur, wenn es zu spät ist, dann wollen sie reagieren. Und dann können wir richtig einander vielleicht beschimpfen, dass wir nicht haben. Schade, das ist einfach, aber dann sehr traurig, dass die Menschen jetzt sterben müssen, weil wir an alles Mangel haben. Okay, noch jemand? Haben wir alle schon gesprochen? Ja, bitte. Ja, gerne. Ja, guten Tag alle. Heutiger Thema ist medizinischer Notfall in Indien. Ja, während des Corona-Pandemie haben viele Leute im Krankenhaus Notfall abgekriegt. Und in Delhi haben im Krankenhaus keine mehr Platz für Notfall abgekriegt. Ja. Und ich habe auch gehört, viele Leute haben Corona-Symptoms und sie können nicht die Corona-Test überprüfen. Das ist keine Lösung. Ja. Und danach müssen die Notfallabteilung nehmen. Und an jedem Tag, es ist sehr schadlich, jeden Tag hat so viele Corona-Positiv-Cases zunehmen. Ja. Und ich meine, dass Lockdown keine Lösung ist für Coronavirus. Ja. Weil viele Leute, arme Leute haben nicht Geld zu verdienen. Und sie können nicht Lebensmittel kaufen. Ja. Und ja, das ist alles von meiner Seite. Dankeschön. Also überall, egal in Delhi, in Rajasthan, in Maharashtra oder MP, überall ist die Situation jetzt ja verschlechtert. Leider. Und wir alle sind wirklich in der schwierigen Zeit.
darüber sprechen wir ja auch vielleicht mit kommenden Generationen, wenn wir überleben. Aber nur, die Zeit ist uns wichtig, wir müssen uns jetzt kümmern. Okay, Kanish hat auch schon gesprochen. Alle Freunde haben schon gesprochen. Gut dann. Okay. Vielen lieben Dank, Freunde. Also wir können vielleicht besser auf uns aufpassen. Wir können unsere Familie, Freunde, wenn ich in Jaipur bin, dann kann ich natürlich nicht jemand viel helfen, der in Amerika oder in Kerala, aber vielleicht in der Nähe von uns. Vielleicht unsere Freunde, Verwandte, sie brauchen uns. Manchmal sie wollen auch nicht sagen. Wir sollten vielleicht mal gucken, mal schauen, mal telefonieren, wie es ihnen geht. Und wenn es möglich wäre, sollten wir helfen. Freunde, vielleicht, das ist das Gebot der Stunde. Bitte passen Sie auf sich. Vielen lieben Dank. Wir treffen uns wieder morgen. Dankeschön, Freunde.